Seid herzlich willkommen auf meinem Kanal. Wir gehen heute an den Rex RS 500 und zwar möchte ich den Tank leer machen. Warum möchte ich den Tank leeren? Ich weiß nicht, ob das Benzin vielleicht mit Wasser vermischt ist. Deshalb nur zur Sicherheit alten Sprit rauslassen, frischen Sprit draufgeben, um dann natürlich den Vergaser wieder anbauen zu können. Nochmal testen. Drehen tut er natürlich sehr gut, also da kann man nichts sagen. Kompression hat er auch. Also ich verstehe das nicht, warum dieser Roller gerade nicht starten will. Okay, das hört sich nicht gerade gut an. Lasst uns mal nach Öl gucken. Dazu möchte ich trotzdem nochmal, bevor wir jetzt nachgucken, nochmal was dazu sagen. Wenn ich einen Roller bekomme, dann heißt es für mich, okay, es könnte der Vergaser sein, dass der Vergaser nicht mehr will, dass er verstopft ist, dass Wasser drin ist, wie auch immer. Ich gehe davon aus, dass die Leute auch das Öl kontrollieren. Was ich noch dazu hinzufügen möchte, ist, jeder ist selbst verantwortlich für seinen Roller. Das heißt, wenn ich weiß, ich fahre einen Viertaktroller, dann muss ich auch nach Motoröl gucken. Das kann man jetzt nicht einfach auf mich abwälzen, weil es ist nicht meine Aufgabe, es ist die Aufgabe der Roller oder dem der Roller gehört, vielmehr. Und letztendlich kommen die Roller bei mir hier an und ich checke erstmal wie, wo, was, aber ich gucke natürlich, wie gesagt, nicht gleich nach Öl, weil ich gehe davon aus, dass das wenigstens stimmt. Ganz ehrlich gesagt, das würde mich jetzt nicht wundern, weil ihr habt den Roller gesehen, wie er hierher kam, wie er immer noch aussieht. Das habt ihr mitbekommen. Es würde mich jetzt ganz ehrlich nicht wundern, wenn hier kein Öl mehr drauf ist. Weil dieses Klappern und Geschlage hört sich nicht normal an. Gut, es war ein bisschen Öl drin. Wir gucken mal, wie viel Öl hier drin ist. Aber so tue ich das Teil nicht rein. Ich mache das erst mal ein bisschen sauber. So, wenn ich jetzt einfach hier auflege, mehr nicht reinschrauben, gar nichts, und ich ziehe, okay, sehe ich, also Öl ist drin. Was mir aber vorkommt, es ist sehr dünn irgendwie, das ist wirklich sehr dünn. Das war natürlich auch gleichzeitig die Nase mit. Ja gut, also Öl ist drin. Gut, wir versuchen es nochmal. Aber das hatte sich eben wirklich sehr, sehr komisch angehört. Ich versuche nochmal zu starten. Na, das heißt, ich habe schon so viel geleiert, dass das Powerpack schon wieder einen Geist aufgibt. Autobatterie ist dran. Nächster Verdacht wäre natürlich Richtung Ventile. Wenn jetzt nichts an der Kurbelwelle sein sollte, was ich hoffe, kann es natürlich auch noch in Richtung Ventile gehen. Das wäre noch
eine Theorie oder eine Vermutung erstmal. Trotzdem bleibt mir nichts anderes übrig. Ich starte nochmal. Das Geräusch habe ich ja letztens schon wahrgenommen, wo ich gesagt hatte, das hat sich aber gerade komisch angehört. Und heute war es hundertprozentig da. Jetzt will ich mal kurz was gucken. Nein, das Öl, das ist wie Wasser. Das ist total dünn. Das ist nicht normal. Guckt euch das mal an. Das ist aber wirklich total, das ist total schmadderig. Irgendwie riecht das auch gar nicht nach Öl. Was? Das ist doch, das ist nicht, nee, da stimmt irgendwas nicht. 100 Pro nicht. Guckt euch das mal an. Das ist zwar Öl, aber das, nee. Also das kommt mir wirklich ein bisschen komisch vor gerade hier. Hat da vielleicht einer falsches Öl reingemacht? Ich gebe noch nicht auf. Das hört sich gar nicht normal an. Wisst ihr was? Das hört sich auf jeden Fall nicht sauber an. Ich würde am liebsten mal die Variomatik runternehmen. Was mir noch aufgefallen ist, dass hier zwar alles soweit funktioniert, aber warum steckt hier der Halter von Schutzblech hier zwischen? Der gehört da einfach nicht hin. Es geht um diesen Halter hier. Wer macht sowas und klemmt das zwischen den Deckel? Also ich glaube schon, dass dieser Roller ganz schön ruiniert ist. Gut, wir nehmen mal den Seitendeckel ab, also sprich den Variomatikdeckel. Vorher zähle ich aber nochmal. 1, 2, 3, 4 Schrauben, die hier fehlen. Also das ist doch Wahnsinn und das passt doch alles gar nicht mehr. Gut, wir lösen jetzt mal die restlichen Schrauben. Eine noch, dann müsste der Deckel locker sein. Jawohl. Okay. Oh. Oh. Guckt euch mal diesen Deckel an. Köstlich. Echt lecker. Noch ein Blatt zwischen. Ja. Und boah, das sieht mal richtig mistig aus. Was ist mit diesem Motor passiert? Da ist ja auch alles ölig drin. Der Keilriemen hat auch schon mal die beste Zeit hinter sich gehabt. Hier vorne, was ist denn hier passiert? Mein lieber Mann. Hier ist erstmal auf jeden Fall alles ölig drin. Ich nehme mal das Hinterrad hoch. Das hört sich noch recht normal an, auf jeden Fall hier.
Also das heißt, die Kupplung, das läuft noch ordentlich, aber das ist schon irgendwo urig. Guckt euch mal die Verschraubung hier vorne an, wie blank die ist. Schon ein bisschen komisch. Hier ist unser Freilauf drin. Den nehme ich nach Möglichkeit jetzt mal raus. Ja, okay. Den testen wir jetzt einfach mal. Aber erstmal halten wir hier alles fest, wie sich das gehört. Bremsseil hing einfach lose rum, wie jetzt. So hing das Bremsseil. So, dann guckt euch mal diese ölige Stelle hier an. Und das ist ja noch nicht alles. Also hier nehme ich hundertprozentig erstmal die Variomatik auseinander. Nicht, dass das Geräusch von der Variomatik kommt, weil hier irgendwas nicht mehr stimmt, weil der Keilriemen sieht ja auch richtig genial schon mal aus. Also der hat schon mal bessere Zeiten gehabt oder gesehen. Gucken wir uns den Freilauf jetzt nochmal an. Das heißt, Freilauf, ja, Freilauf funktioniert auf jeden Fall. Also das ist schon mal okay. Also hier ist nichts groß. Nein, hier ist alles okay. Ja, jetzt würde mich interessieren, inwiefern, wie ging dieser Roller aus? Durch den Vergaser kann es nicht gewesen sein. Da muss was ganz anderes passiert sein, als dass das am Vergaser eventuell lag. Zumindest würde ich mal sagen, dass nicht unbedingt am Vergaser lag. Da hat wohl irgendwas anderes verrückt gespielt. Und das heißt es jetzt rauszufinden. Und das ist jetzt meine Aufgabe, noch tiefer da drin rumzubuddeln. Aber jedes Video hat auch mal ein Ende. Daher hat dieses Video für heute auch ein Ende. Und ich frage mich jetzt erstmal schlau. Weil ganz einfach so ausgegangen sein, glaube ich nicht unbedingt dran. Also da muss ich nochmal richtig nachfragen. Wenn ein Roller nur so ausgeht, sei es, dass der Vergaser dicht ist, dann macht er nicht mehr als Mö. Das war's dann. Aber hier könnte ich mir vorstellen, dass hier irgendwas anderes war. Nicht der Vergaser. Ihr seht oder habt in den anderen Videos schon gesehen, wie misshandelt dieser Roller war. Also verbastelt könnte man, nein, könnte man nicht, kann man sagen. Der Roller ist verbastelt. Und mehr als suchen kann ich jetzt nicht. Jetzt, wie gesagt, kontaktiere ich den Besitzer. Also in dieser Hinsicht macht's gut. Mal gucken, was rauskommt. Ich bin mal gespannt. Euch noch einen schönen Tag. Tschüss.